So, also, ich habe ja jetzt hier mein Holz-Backup, mehr als genug. Aber ich versuche jetzt erstmal hier stilecht mit dem, was ich wirklich gesammelt habe. Ich habe jetzt hier aufgebaut. Bessere Beleuchtung noch ich anmachen. Ich habe jetzt auch wirklich keinen Kameraständer und nix. Also ich kann es jetzt wirklich nur anmachen und das hält hier. Ja, probiere ich jetzt mal, wenn jetzt runterfällt, habe ich ein Problem. Ich nehme jetzt auch wieder Watte, weil es ist ziemlich feucht. Wird glaube ich auch neblig heute, bewölkt, ziemlich düster heute. Und ja, kann auch sein, ich kriege es jetzt nicht mal damit an, mal gucken. Das Zeug ist relativ trocken. So. Habe ich mir schon ein schönes Nest zurecht gemacht hier. Ein bisschen verfaultes Holz gefunden, das mir gerade rausfällt dummerweise. Ja, Film und Feuer machen ist scheiße. Also ich bräuchte entweder mal so eine ordentliche Helmkamera oder ja, bis jetzt noch irgendwie hinzaubern kann hier. Muss man aber schnell sein, dass ich das Holz mit auflege. Wie gesagt, es ist feucht und jeder weiß, wie schnell das geht. Das ist auch wieder aus. Scheiße. Da ist noch genug Luft dran kommen. Das ist gerade ruckzuck verbrannt. Das kann ich nur hoffen, dass ich jetzt damit ankriege. Also ich fange gleich nochmal an. Ist ja mal gut, im Notfall habe ich hier auch noch Brennspiritus dabei. Aber das ist ja noch nicht original, sag ich mal. Nicht nur hoffen, dass die hier angehen. Die Feuerstelle ist jetzt auch nicht die tollste. Ich muss hier aufpassen, dass mir die Steine hier nicht auf die Stiefel fallen. Wenn ich Bundeswehrstiefel anhabe, die keine Stahlkappe haben und das wehtun. Jetzt muss ich fix sein. Habe ich mein dünnes Holz auch schon schön aufgelegt. Wenn das alles trocken ist, braucht man nicht so viel, aber wie gesagt, es ist heute sehr feucht. Es hat zwar nicht geregnet, aber so neblig. Und ja, ich hoffe, dass der ganze Spaß jetzt angeht. Jetzt fange ich nämlich nochmal an. Ja. Ich gehe jetzt mal doch lieber gleich ins Backup hier, weil das wirklich trocken und dünne ist. Dass mir das jetzt nicht wieder ausgeht. Das nehme ich, ja. Das ist halt immer so eine Sache. Sieht fast gut aus, aber oft habe ich das schon gesagt und dann ach ja, das hätte ich jetzt nehmen können, ich Blödmann, da habe ich jetzt die Kamera draufgestellt. Fein. Ja, so ist das. Ich habe viel zu dicke Äste drauf gelegt, vielleicht kann ich es hier noch retten. Wichtig ist auch immer nicht zu hastig auflegen, das ist auch immer noch so mein Problem. Manchmal klappt es und manchmal da macht man es dann durch große Äste oder sowas wieder aus und das ist jetzt schon wieder ziemlich instabil aufgebaut. Ganze Scheiße, und ich muss aufpassen, dass ich es ja nicht einreiße. Ja, mit der Filmerei ist scheiße. Wenn sie dumm ausreden, ich weiß. Filmt sonst nicht, ich filme sonst auch, aber nicht direkt beim Anmachen. Das puste ich mir nicht so sehr, dass da mal noch ein bisschen, wie soll ich sagen, Substanz drin bleibt.
Ja, so schnell geht man ans Backup, wenn man dann merkt, es geht doch nicht gleich an. So, 50-50. Da brennt doch was, hier können wir doch aufbauen. So, wenn es dann in einer Ecke brennt, ist gut. Oh ja, das sieht fast gut aus. Machen wir gleich noch was. Ja, da gehe ich mal tagsüber her und sammle das nächste Mal ein bisschen Holz, wenn ich Zeit habe. Und ja, lagert das mal ein bisschen hier ein. Wenn es mal nicht so nass ist. Obwohl, wenn es dann eine Weile hier liegt, geht es auch. Aber das sieht gut aus hier. Gut, alles klar. Dann macht man keine Sorgen mehr. Wenn erstmal eine richtige Grundglut drin ist, dann. Ich will jetzt hier nicht an den Seiten rumwackeln, weil das ist gerade schön aufgebaut und ruckzuck ist das wieder weg. Gut. Hol ich das Fleisch raus, ich guck mal, vielleicht reichen die 2 Spießer, die kratze ich mir noch ein bisschen sauber. Heute gibt es Hähnchenfilet aus dem Netto, also nichts Besonderes. Ist auch schnell durch, das wässrige Fleisch. Ja gut, dann mache ich wieder ein Video, wenn ich, wenn ich drauf habe, würde ich sagen. Bis dahin.